Hallo, mein Name ist Helmut, ich komme aus Tirol und ich zeige in diesem kurzen Video, wie man Blowing in the Wind von Bob Dylan als Instrumentalstück auf einer Ukulele spielen kann. Ich beginne mit den ersten beiden Takten. Der erste Takt ist ein F mit einem kleinen Finger auf der ersten Seite und dann kommt ein H, sieht aus wie ein normaler G-Griff, nur hinaufgeschoben auf den fünften Bund, 5, 6, 5. Ich spiele die ersten zwei Takte bis zu dieser Stelle. Und dieses Zeichen bedeutet, ich mache eine kleine Pause. Also ich spiele die ersten zwei Takte. 3, 4. Drei, vier. Langsam. 3, 4. Jetzt weiter mit F und dann kommt ein D-Moll und ein kleiner geschlagener Teil. D-Moll, ich greife diese drei Töne, 1, 2, 2, zupfe ich an und dann schlage ich nach unten, nach oben und wieder nach unten. Ich spiele diesen Takt ganz alleine. 3, 4, down, up. Up, down, 3, 4, down, up, up, down. Und dann geht's wieder aufs F. Und dann kommt der erste Schluss, spielt die erste Zeile, die dreimal gespielt wird. Einmal, erster Schluss, zweimal, zweiter Schluss, dreimal, wieder der erste Schluss. Also ich spiele die erste Zeile vom Takt 1, 2, 3, 4, 5, die ersten 5 Takte. Ganz langsam. 3, 4. Noch einmal. 3, 4. Kommt der erste Schluss mit diesem H-Akkord, in dem Fall auf dem fünften Bund und ein C. Einmal zupfen, 0, 0, 3, down, up, up, down und dann noch einmal nächster Takt, kleine Pause und Auftakt zum nächsten Teil. Ich spiele jetzt die ersten 5 Takte plus den ersten Schluss bis zu dieser Stelle hier. 3, 4. Dann Auftakt. Wiederholung. Jetzt zweiter Schluss mit H. Spielt den Schluss noch einmal. Und dann kommt der Auftakt. Wieder erste Zeile. Wieder der erste Schluss. Dann einmal die leere erste Seite und dann der Refrain. C, F, D-Moll, H. Wieder die letzte Zeile ganz langsam, die ersten zwei Takte, H und C.
Noch einmal. 3, 4. Dann kommt F und D-Moll. Down, up, up, down. Noch einmal. F und D-Moll. Dann wieder H. Und F. Down, up, up, down, down. Schlussakkord. Spiele die letzte Zeile bis zu diesem Schluss F. Ganz langsam. 3, 4. Noch einmal, Schlusszeile. 3, 4. Spiele das komplett einmal durch mit Strophe, dreimal. Und einmal dann den Refrain, The Answer My Friend is Blowing in the Wind. Also vom Anfang an bis zum Schluss im langsamen Tempo. 3, 4. Erster Schluss. Wiederholung. Zweiter Schluss. Wiederholung. Erster Schluss. Refrain. Ich wünsche jetzt viel Erfolg beim Üben und bis zum nächsten Mal.